Die Pelzer in Amerika aus der Pelzischen Weltgeschichte vom Paul Münch. E Volk, das wo sich net vermehrt, hat abgepiff und is nix wert. Da lob ich mir mei Pelzer aus. Bei uns gibt's Kinder, ja ganz im Mass, und alle 10, 20 Jahre kommt also Übervölkerung vor. Und drum is als in alter Zeit der Überschuss von unserer Leid, fast jede Woche große Schar, fort auf Amerika gefahr. Wer dort pelzische Maniere, Kultur und Bildung einzuführen. Mit so Artikel treibe mir ein Mordsexport von alters her. Denn damals war Amerika nicht so ein Staat wie heutzutage. Das Land war rau und wüst und roh, keine Stadt, kein einziges Dorf war da, keine Chaussee und keine Straße hat's gäb, nur Urwaldpätscher, Krumm und Schepp, Stinktiere, Schlange, Bären, Panther und wüste Riesensalamander, und durch die viele Wasserpitsche tun als die Krokodile ritsche und tun er lange Zäh als Fletsche und schrecklich mit der Kinnlad plätsche. Kurzum, mit Someland verglich, da ist die Höll Summerfrisch. Und doch, echt Pelzer Bauerkraft hat angepackt und hat's geschafft und hat den Saustall über Nacht schier gar zum Paradies gemacht. Da ist geschafft war und gerackert und Bäm gefällt und Land gezackert und, dass der Boden ebbes bringt, is fest, gemischt war und gedingt. Und wirklich, Ende hat's da geb, Grumbeere, Korn und Wäschingkipp, so dick und rund und hoch und breit, so war nix, seit die Welt besteht. Doch neidisch, rot und schlangekalt schleicht der Indianer durch den Wald. Apache, Sioux und Shoshone und Irokese und Hurone, die krabbele mitten in der Nacht wie Riesenschlange, leis und sacht, auf Bauch und Brust, auf Händ und Knie, an Selli, pelzig Kolonie. Und quer im Maul, da hän die Strolch en blutverschmierte, lange Dolch. Doch dunkel, still und wie im Schlaf leiht dort der pelzig Bauernhof. Kein Laut kommt her von der Seit. O weh, ihr Pelzer Bauersleid, und wupp und husch, schnell wie Gedanke, sind die Indianer auf der Planke. Der Häuptling, wie ihr Tigerkatz, der macht en fürchterlichen Satz, und oben auf der Mischtcouch steht er, ein fetzer Mannskerl von 2 Meter. Die Pelzer aber, jung und alt, die leihe schon im Hinterhalt und krach. Im selben Augenblick, da kriegt der Häuptling eins ins Knick und zamme bricht er, stöhnt und schnauft und ritscht ins Poolloch und versauft. Und auf die rote Besewichter, da statzen jetzt die Blassgesichter mit Metzelmesser in der Feicht und alles sticht und boxt und kreischt und Mann an Mann bei dunkler Nacht tobt gruselig die Indianerschlacht. Doch Rotheit gehe Pelzer Bauere, da tun em die Indianer dauere. Und dessentwegen hän die Rote ihr Mackes Gried nur alle Note. Was übrig war, hat heimlich sich still in sein Wigwam heimgeschlich. So hän die Pelzer Kolonisten e bitter Leben misse frichte. Und hän geschafft, brav, fleißig und gewissenhaft. Und wann der Staat Amerika so groß und reich is heutzutage, wo bleibt der Dank für selle Zeiten? Na ja, mehr Pelzer sind bescheiden und mehr verzichten wirklich gerne auf Orte, Dankbarkeit und Ehre, weil mehr in unsere Pals jo wissen, wie hoch wir selbst uns schätzen müssen.